Willkommen bei einer neuen Folge Lagerfeuerwissen. Heute ist das Thema Messerschleifen. Nehmen wir an, ihr seid irgendwie draußen unterwegs, ihr habt euer Messer dabei, das Ding haut nichts mehr, weil ihr vorher das ein bisschen zu arg drangeliert habt, ihr habt das ein bisschen zu hart rangenommen. Jetzt wollt ihr irgendwie dem Ganzen wieder ein bisschen was nachbessern. Es gibt dafür natürlich viele Möglichkeiten, das über den Stein zu wetzen und so weiter und so fort. Nehmen wir aber an, wir sitzen am Lagerfeuer mit unserem Mädel, versuchen irgendwie ganz wichtig was zu schnitzen, funktioniert nicht. Kein Problem, hierfür gibt es einen Trick. Hier noch der Beweis. Das reißt mehr, als es schneidet. Von Vorteil wäre es jetzt natürlich, wenn wir einfach einen Ledergürtel dabei haben oder ein paar Lederschuhe. Hierzu Gürtel einfach abnehmen, die speckige Seite innen nehmen und das Messer ein paar Mal drüber abziehen. Dasselbe funktioniert mit dem Schuh auch. Und hier der Beweis.